Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ist jetzt Erster, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. McLaren. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. McLaren. Ist jetzt an der Box. McLaren. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. McLaren. Mullen Racing. Steht an der Box bereit. McLaren. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Hill. Hat seinen Frontspoiler verloren. Team Lotus. Steht an der Box bereit. Team Lotus. Steht an der Box bereit. Mullen Racing. Steht an der Box bereit. McLaren. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Hill. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. McLaren. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Streckenabschnitt 3. Ferrari. Steht an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Acht Runden hast du noch vor dir. Go on. Steht an der Box bereit. an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Drei Runden gibt's noch zu fahren. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Reifenwärmer runter. Bravo! Steht an der Box bereit. Cooper Car Company. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Jack Brabham. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Owen Racing. Steht an der Box bereit. an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Go off. Steht an der Box bereit. Giancarlo Baghetti. Ist das Benzin ausgegangen? Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Du hast gewonnen! Gut gemacht! In